Novena zur heiligen Maria Magdalena, siebenter Tag Zur Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zur Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zur Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zur Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebte Brot Komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebte Brot Komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebte Brot Große heilige Maria Magdalena, du Siegerin im Kampfe um die heilige Reinheit, bitte für uns. Amen. Heilige Maria Goretti, Märtyrerin der Reinheit, bitte für uns. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Rosenkranz zur siegreichen Königin der Welt. Am Kreuz. Unser Glaube ist am Kreuz. Unsere Hoffnung ist am Kreuz. Unsere Liebe ist am Kreuz. Unser Leben ist am Kreuz. Und unser Sieg ist am Kreuz. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegräische Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegräische Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegräische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegräische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegräische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegräische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegräische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegräische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Geist durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Amen. Halleluja. Ave Maria. Ja. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Heilig, heilig, heilig. Herrgott der Herrscherin. Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe. Hochgelobt sei der, der kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Heilig, heilig, heilig. Herrgott der Herrscherin. Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe. Hochgelobt sei der, der kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Heilig, heilig, heilig. Herrgott der Herrscherin. Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe. Hochgelobt sei der, der kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. 28. Oktober 1947. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind, der lieb. Uns allen deinen Segen gib. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.